Ich hab da jetzt gerade die alte Wohnung gelootet. Also. So, da ist das Velo. Darfst es für 5 Minuten auslehnen? Ja, ich möchte ganz schnell. Ich habe eine Klappbank gefunden. Also komm, Gang suchen, sonst geht ein neues Ziel, dann kommen wir nachher gleich dorthin. Weil die Wohnung habe ich jetzt gerade auseinandergenommen, obwohl irgendwo jetzt mega viele Zombies. Ist das auch Also- euch? Ich höre nichts. Ich höre viel. Ist das normal, dass Zombies brennen? Dass sie pennen? Brennen. Nein. Das sind die brennenden Pink. Zombies. Pink, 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 pink. Ist gar nicht pink. Das ist Wo purple. sind wir jetzt wieder? Ich denke, du bist da drin. Ah, hoi, Skarasnik. Ah. Hallo, da bin ich. So, okay, also ich gehe ein neues Ziel suchen in dem Fall. Ich komme durch helfen. Wenn ich die Ich würde sagen, wir gehen einfach gerade in das Haus. Das ist einfach gerade das Nächste. Wo ist das? Auf der anderen Seite. Also beim Eingang eigentlich, auf der Strassenseite. Ja, ist gut. Ich weiß nicht. Ah, Ich das würd sagen- bist du. Wir gehen hier rein. Ich will dich nicht abknallen. Also die Wohnung habe ich gerade alle auseinandergenommen. Ziemlich viel Essen, Nein, komische komm, Bücher. lass uns hier reingehen. Ah, da kommen wir nicht rein. Jetzt. Gut, bist drin. Gang hier. Du musst das Zeug nicht kaputt machen. Du müsstest das Zeug looten. Jo, ich kann wieder den Weg Ja, ich wollte das nur wollen sagen. Mehr Platz als andere, ja? Ich habe mir halt mal einisch, weißt du, ich kann nähen. Ich habe halt das Zeug mal einisch mir so ein paar Säckchen genäht. Ich kann nein, ich bin etwas Besseres als die anderen. Nein, ich bin einfach cleverer. Besser. Er ist der Game Rocker. Eben genau, das wollte ich hören. Danke vielmals. So ist das. Hey, da hat's Food en masse. Ah! Sehr gut. Stich den Zombie ab! Wo bist Also bleibt es so, dass ich da plus minus der Hauptlooter bin, weil dann mache ich noch Lucky Looter. Das gibt's du? noch Also nicht. ich habe den Lucky Looter schon. Okay. Aber du bist nicht der Hauptlooter. Nein, gar nicht. Du bist einfach schneller. Das ist Ja, Ich aber- bin Martin Luther King. Ah, da geht's eigentlich rundum, das ist auch schön. Ich hab Angst, da rumzulaufen. Frau, ah! Er schießt die Frau. Die ist ja schon am Boden. Ah, Da Das nichts ist politisch sehr inkorrekt. In Was? manchen Erschiessen die Ländern nicht. Frau, oder was? Hinter dir! Hinter dir! Ich hab's schon gespürt, ich hab's schon gespürt. So. Mach doch die Türen zu. Aber was ist daran nicht korrekt? Wenn ich sage, er schießt die Frau. Irgendjemand ist ein bisschen am, wie sagt man? Nein. Schwer Nein, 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 nein! Was ist jetzt passiert? Nein, ich darf es gar nicht sagen. Oh, ist da jemand gestorben? Oh, Ja, und vor allem mega peinlich. oh. Spicy. Oh, Okay. wir haben es nicht aufgenommen. Ich habe es aufgenommen. Ich stehe Aber halt noch. Ich schneide es raus. Ich stehe noch. Hat das nur wollen sagen. Schnell. Ist das so ein richtiger Kukinator-Tod gewesen? Ah, ich muss ja gar nicht. Ja, oder ja. Schämst du dich nicht ein bisschen? Ich warte auf die Brücke Ah, rauf da jetzt- und denke, ich muss so schnell runter schauen auf. Brauchen wir Fleisch da vor mir läuft Fleisch. Da steht übrigens ein Velo mit auf dem Weg. Ist das da schon gelootet? Gut, also können wir raufgehen, Kukinator? Ja, ich warte auf dich. Ah, Ah. ist das dies? Ja, wahrscheinlich. Ich gehe in der Küche rauf. Ja, der Judy braucht das Velo in dem Fall. Wo in der Küche rauf? Ja, da. Da, genau. Ja, lauf du voraus. Ja, mach ich ja. Ja, schon gedacht, dass da hinten eine hockt. Die Frauen warten immer in der Ecke. Ein Terrarium. Hat sich da ein Vogelspinne drin? Oh, Vogelspinne, belassen. Hey, da hat's wirklich überall Food. Das ist recht geil. Ja, das haben wir dringend nötig. Und Munition hat's auch. Ist auch gut. Aber das Terrarium. Seid ihr dort am gelben Haus drin, oder wo? Nein, hinten dran. Nein, nicht einmal dieser hinten dran. Scheuer? Nein. Wir sind in so einem braunen Haus drin, wo so halb zerfetzt aussieht. Warte, ich komm mal schnell raus schauen, ob ich. Nein, ist okay. Weißt du, ich fräse jetzt wirklich jetzt schnell in das andere Dorf ab und schauen, ob es dort ein Spital hat. Oder Pills and Booster Zeug. Bist du da schon gewesen? Guck ihn an durch. Ja, Nein, ich kann mich so nicht trauen. Die Wohnhäuser sind zwar gut und recht, aber die Chance ist auch nicht so hoch, oder? Ja, es hat da überall so Medical Stuff, wo rumliegt. Es sind zwar nur Schmerzmittel, die ich einmal bekomme, aber immerhin. Und ich nehme alles auseinander. Ich weiß auch nicht, ob Drop Tables noch abhängig sind vom Gebäude. Kann schon sein. Das ist so eines von den Mythen um 7 Days. Also du würdest sagen, es ist aber gar nicht so. Ich weiß Also es früher nicht. hat es eine Datenbank gegeben für das. Oh, Es kann Aber ich sein, weiss nicht, ob es so ist. ich weiß es wirklich nicht. Aber macht doch beides gleichzeitig, schade nicht. Nein, ich gehe mal runter schauen, ob es etwas hat. Ich kann ja das ist notfalls auch die Nacht dort unten verbringen, was muss sein. Oh, ich habe einen Geier gehört. Oh nein, eine Wildsau! Schiess die Bitte. an! Komm, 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 lauf hinter dir, lauf hinter dir. Was ist alles okay? Wieso brennst du? Ja, weil das verdammte brennende Zombie auf mich los ist. This Game Rocker ist on fire. Ja, da hat's noch einen Safe. Ich habe aber leider keinen so einen Ding, so einen. Ich Nein, jetzt habe ich es kaputt geschlagen. Hast du kaputt geschlagen oder habe ich es kaputt geschlagen? Nicht, ich Dann schlagen die da mal durch. Wo ist die Sau? Ah, die ist noch weiter rennen. Aber wir haben den anderen Messbecher wirklich im Spital gefunden, oder? Erinnerst du dich noch? Nein, ich glaube nicht. Den haben wir schon vorher schon gehabt. Ich habe den gelootet, aber ich weiß nicht wo. Du, Gutzli Mensch, ist eigentlich alles Kleber durchgelaufen oder läuft da noch etwas in der Chemiestation? Läuft noch ganz wenig. The Rocker is on fire. Let the mother burn, burn, burn. Wäre der Song, der mir da würde einfallen. Ja, normal habe ich den Song leider nicht parat, aber das ist recht. The world is on fire, manchmal auch. So, Der Tresor gelootet. Was hast du gelootet? Der Tresor? Sehr gut, hast denn du den Fall auf da? Ich gehe da mal rauf, wenn ich da raufkomme. Ich habe neue Waffen. Ah, sehr gut. Nützt sie auch etwas? Working Stiff Tool. Ist nicht unbedingt das. Hä? Wo bist du wieder, Game Rock? Ich bin einfach eins rauf. Auf dem Mesterich. Und bin da gerade schnell ein paar hirnlose Köpfe am zu Wo totschlagen. geht's rauf? Ja, ich habe mich halt ein bisschen rauf, ein bisschen umgeguckt. Oh, ich bekomme im Fall die XP bis daher, ist ja noch krass. Ja, ich habe es auf Max eingestellt. Hey, was machst Was ist denn du? für ein Biom bei dir unten? Ist dort auch noch gross? Nein, verwunschenes Zeug da. Da ist ein Poppin Pills, ich gehe da grad mal rein. Ein Booby Trap hätten wir auch noch. Oh mein Gott, tote Schlange. Oh, sorry. Tote Schlange? Nein, ja, tote Schlange ist gerade am Ecke gestanden. Nicht anders, ich habe Komm nicht jetzt. Eine anders. Schlange kann nicht stehen, die hat keine Füße. Ja, ich habe ein anderes Wort gesagt, aber das ist ein böses. Wow. Ein böses Wort im Zusammenhang mit einer Schlange. Nein, nicht Schlange, mit einer Brauchen wir Frau. nicht. Brauchen wir nicht. Was, eine Schlampe? Brauchen wir nicht. Ah, das habe ich jetzt nicht gesagt. Wo ist Brauchen der wir Game nicht. Rocker wieder? Ich bin da oben. Wo da Oh. oben? Da. Wo bist du? Unten? Ja. Eben, ich bin da oben. Ah, du hast Ich tue da oben alles, ich tue da oben alles looten. Ist alles okay. Ja, Da ich hat will auch. die tote Schlange. Die tote Schlange. Iron Spear. Ah, Hab ich ich habe am besten. eine gefunden. Schau, hey. Ah, Oh, den kannst du rühren im Fall. Nur, dass ich das gesagt ja, habe. die steckt voll mit drin ein und ich kann nicht mehr raus. Ah, jetzt da. Glück gehabt. Also ich habe recht viel Food gefunden und ich bin wieder einmal. Ah, Merd. Der ist zwar gut, der ist zwar Gut, yeah. Also ich muss mich nur so schnell, Valerie, der Kukinator haben wir müssen mit Antennen noch schnell bestücken, dass er den Weg nicht verliert. Aber du hast noch so ein geiles Halstuch. Ich weiß, ich bin noch geil. Was? Hat es da noch etwas, wo man kann? Nein, da kann man nicht mehr. Da geht es wahrscheinlich einfach raus. Ich bin recht voll. Also entweder müssen wir eine Kiste machen, beziehungsweise Retour. Wodurch geht es da Retour? Nicht da durch. Messbecher, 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 Messbecher Du vor hast einen der Messbecher Welt. gefunden Ich und habe wir einen sind nicht dabei. Was hast du genau gefunden? Ich habe es nicht mitbekommen. Knochen. Ah, verdammt, das Zombie kommt! Noch einer ist ein Messbecher! Wollt ihr mich jetzt verarschen? Wo bist du? Oh. Wo versteckt sich denn? Ah, er ist da unten. Alright, so weit habe ich eh Ich habe gesagt, ich gehe schnell runter schauen. Und ich bin Poppin Pills rein und finde Steroid zum Messbecher. Die haben schon zwei Messbecher. Just was Gas So. nicht wieder ist. Dann mach noch einen Vielleicht dritten, dann nicht. können wir zwei Chemiestationen machen. Ja, ich nehme es im Fall schnell auseinander. Jetzt. Ah, das bist du. Die 5 abladen geht ewig. Bist du C5 am Abladen, Valerie? Ja. Super, nicht schlecht, nicht schlecht. Die haben mir gerade überlegt, ob ich es nicht soll deinstallieren soll. Has dann aber nicht. Es wäre so ein Spiel, das ich ja eigentlich immer installiert habe auf meinem PC, seit es C5 gibt. Ich habe es deinstalliert. Ich auch, ich spiele wieder C4. Ja, nein, ich finde einfach, das 5 braucht zu viel Speicherplatz, für das ich vielleicht einmal alle 2 Monate spiele oder so für kurze Zeit. Ja, ich bin momentan auf dem 6. Du, Kukinator, Sorge hast für du ein selbst. Velo? Nein. Wo ist denn das zweite Das Velo? hat der Judy, glaube Aua! Ich bin ich. Ist da vorher bei dir gestanden? Ich habe überhaupt kein Velo. Irgendjemand müsste jetzt aber noch das zweite Velo sein, und ich muss unbedingt heimgehen abladen, weil ich bin voll und habe ein bisschen Problem, aber ich sehe, das Velo ist in die Richtung angezeigt. Ja, dann würde ich mal sagen, laufen. Als ob du die Zeit würdest deinstallieren, dann bist du kein Gamer-Hocker mehr. Also das mit der Loot, es wird im Fall sicher stimmen. Wir finden lauter Medical Supply hier drin. Nichts anderes. Ich gebe den Rücken den Gamer Rocker. Schon einer ist ein Messbecher. Also ich habe drei. Wir haben Perfekt. vier. Nur drei Sehr gut, dann haben wir mach das Ziel trotzdem für noch heute fertig. erreicht. Ja, Ist einfach schade, sind wir nicht dabei gewesen, ist das Karaoke unterwegs gewesen, aber ist okay. Es tut mir mega leid, ich habe gesagt, ich gehe daher. Und dann hat es geheißen, es ist eine gute Idee. Ja, da hat ist nur alles gut. einer gesagt, es ist überhaupt nicht demokratisch abgestimmt worden, ob das eine gute Idee ist. Aber undemokratisch. Also ich und der Judy sind der Meinung, es ist eine gute Idee. Und dann? Wer hat denn etwas zu sagen? Ist doch egal, Hauptsache wir haben Messbecher. Hört mal auf jammern, ey. Das ist ein Jammertrupp heute. Eben, wie eine kleine Familie. Ja, das sehe ich also. Klein, aber fein. Wo geht's zum Velo? Dort hinten. Und da geht's Richtung Basis, wenn ich das richtig. Einfach ja nicht mein Velo jetzt wegnehmen. Ab zum. Oh Mann, das dauert ewig, bis ich dort hinten bin. Ah. Was bei mir? Nur bei dir. Nein, bis ich bei der Basis bin, das dauert ewig. Ja, willst du mir nicht ein paar Sachen gehen? Was? Ja, mal, klar, wo bist du? Kannst du etwas nehmen? Zum Beispiel das, das, das. Wie viele Sachen kannst du nehmen? Ich habe noch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Und warte mit denen. Ach noch. Ja. 5. 6. Ja. Aber das ist schon gut, dann habe ich nur noch 8. Bin ich nur noch mit 8 überladen. Das ist schon mal gut. Hat es eigentlich in diesen Kisten da noch etwas? Nein, gut. Also, es geht heim. Sprengung! Und ich habe ja eigentlich mal angefangen, die Häuser, die wir gelootet haben, zu markieren mit so Frames, aber pff, da hat sich auch nicht durchgesetzt. He? Ah, das ist ganz. Ah. Ich bin ganz in die am Mitnehmen. Ja, irgendein Depp sammelt alle Frames auf, die ich gesetzt habe. Ich hab gedacht, jemand hat sie vergessen. Sind wir eigentlich da schon im Holmi Depot? Sind wir da schon drinnen gewesen? Homie. Da, sind wir da schon drinnen gewesen? Bist Glaub du nicht. wirklich da rein, wenn du überladen bist? Ich will noch schnell reinschauen. Das tut nach Zombies da. Lass mich wieder raus. Ah nein, die Zombies sind auf der anderen. Nur drei kommen. Hast du sie gesehen? Nein. Die müssen wir jetzt schnell fertig machen. Genau so. Oh, aber nicht daneben hauen, lieber Game Rocker. So. Stich ihn ab, stich ihn ab. Und komm, komm. Und wieso gumpist du da jetzt nicht runter? Muss dir helfen? So. Ja, jetzt gumpist nicht mal runter. Blöder Siech. Warte, nächste Chance ist meine. Ah, ich muss durchladen. Oh, verdammt, daneben geschossen. Schon wieder daneben geschossen. Da geht's halt mit dem Messer eins. Hallo. Wir sind Abstechers. Ich treffe zur Hälfte nur den Kukinato. Wir sollten Friendly Fire wieder einschalten. Ja, oh, das war lustig, bitte. Da hinten hat's nochmal ein Zombie. Komm, wir nehmen das auch noch mit. Ist das einfach verreckt? Was hast du gemacht, dass das einfach verreckt? Nicht da! Wieso schlägst du mich? Ich soll dich schlagen. Oh verdammt, ich habe schon 2% Infektion. Das ist nicht gut. Das ist Was gar ist nicht das? gut. Das ist ein Lootsack, den ich jetzt gerade mitnehme. Nein, jetzt was? Infektion? Wenn dich ein Zombie trifft, kann das sein, dass du infiziert wirst und dann wirst du krank. Ah, das klingt geil. Das will ich. Willst du meins haben? Ich gebe dir's gern. Verdammt, Jo, wieso jetzt. triff ich nicht? So, und wo geht's heim? Sind wir immer noch auf dem richtigen Weg? Ja. Wir sind gar nicht auf dem richtigen Weg nach heim im Fall. Jo, Wir sind ich auf dem glaub, Weg zum ja, Händler. Die noch rein! Da durch. So geht's auch. Oh, aber warte schnell. Ich habe Das gemeint, da Haus- gäbe es noch einen oberen Stock von Pilz. Ich an das Haus, So ist das gut. das Haus da habe ich noch wollen looten. Da, das tun wir schnell speichern. Ah, Loot dies Haus. So. Ich sag wirklich mehr Munition sparen. Oh Mist, hey, schon 2,4%. Ich werde immer wie schlimmer krank. Jetzt muss ich da schon Antibiotika nehmen, gell? Judy, ab wie viel ist der Honig nicht mehr nützlich? Nein, ich habe eigentlich gestern mit 10% gestern das letzte Mal genommen und es hat easy funktioniert. Ah schon? Ja. Sonst kannst du auch noch einen zweiten Honig nachschmeißen, das geht so langsam runter. Oh mein Gott, die Lampe schwebt. Ah, mein Kopf. Also wir brauchen noch ein Velo, eindeutig. Hä? Nein, jetzt wollen wir Vielleicht einen noch Töff. ein Du mal endlich deinen Grease Monkey skillen. Ah ja, verdammt, ich habe einen Perk. Ich kann ja machen. Warte da. Grease Monkey, Minibike, Intellekt Level 6. Ey, nein. Du musst nicht das Minibike, du musst den Motorcycle Maniac machen. Was Ja. sollte ich leveln? Ja, für das brauche ich Intellekt Level 6. Genau. Ein bisschen Das Intellekt heisst, ich schadet nicht. Ich muss noch ganz viele Punkte sammeln. Jetzt, hättest du nicht all deine Punkte so sinnlos vergeben, hätten wir schon lange einen Töff. Und einen Gyrokopter. Ich habe meine Punkte nicht all sinnlos vergeben. Ich bin eine charismatische Natur. Hallo. Ganz wichtig gewesen, ja. Ja, ganz wichtig gewesen. Aber wenn ihr ja nicht mit mir wollt rumlaufen, dann profitiert ihr nicht davon. Ganz einfach. Es profitieren nur die davon, die mit mir rumlaufen. Das ist momentan halt der Kukinator. Hallo! Wo bist du genau? Da bin ich. Also jetzt profitiert der Kukinator auch nicht davon, weil er ist irgendwo dort. Jo, Siehst- ich hab schnell gelevelt. Und du bist einfach weitergelaufen. Du hast mich einfach zurückgenommen. Was bist du für ein Kamerad? Ja, weißt du, ich bin so langsam unterwegs, es kommt nicht drauf an. Ja, nur weil ich Autist bin. Das hat überhaupt nichts damit zu tun. Du. Doch, jetzt, nein, jetzt ist das so, was du für ein Mensch bist. Jetzt, Karre, kannst du noch schnell bei der Chemiestation gut Kleber holen, den Rest? Ja, mach. Ah, ja, komm. Irgendjemand ist gestorben. Aber er ist gestorben. Warum bist jetzt du da gestorben? Was ist jetzt da passiert, dass du jetzt da einfach am Boden liegst? Ja, sind das keine Spikes? Oder? Ich kann eine Tür öffnen, mehr nicht? Die ist gesperrt. Killertür. Killer Door. Door Killer, das wäre ein neuer Name, anstatt Door Kickers, Ah. Door Killer. Bin ich noch auf dem richtigen Weg überhaupt? Jo, Küchenschränkli, Türen, ja. So, Game Rocker, ich war schon bei der Basis. Ist gut. Ist okay. Ich komme auch. Und ich bringe gerade Sonnenschein mit. Ich weiß ja nicht ganz genau, wo die Chemistry. Ist die unten oder oben? Chemistry Station. Oben. Oh, Scheiße, ich bin so gnadenlos. Ah, ich habe Steroid dabei. Steroid. Oh, da hätte ich jetzt auch gern gehabt. Ein bisschen Drogen für meine Muskeln. Sicher nur respawnen, wenn ich Pech. Ah, Mensch, ich komme nicht vom Flecken. Was? Nahtodtrauma? Oh ja, 22 ist einfach nicht so die Menge. Oder Ja, haben wir es schon viel? Das ist nur noch der Rest. Ja, wir haben schon viel. Ah, Ich habe. Warte, ich könnte eigentlich hier noch schnell den Rest an Klebband wieder grad mitnehmen. Oder alles, was ich. Das sind noch 47. Also 134 Klebband haben wir jetzt momentan. Oder habe ich momentan. Das sind Das sehr sollte doch viel schon bei dir. ein Zeitchen länger, oder? Ja, die Frage ist jetzt, wieso hast du die? Weil ich Klebband gecraftet habe. Und habe ich jetzt das richtig gesehen? Guck ihn an, du bist du gestorben? Ich hab die Minen entschärft. Ah, sehr gut. Sind wir die endlich los, die Mine? Und ich komme da nicht runter. Hey, der Eingang, ich verzweifle. Ah. Ich bin Minen-Entschärfungskommando. Sehr gut, das machst du wunderbar. Ah, Hey, warte, ist das? So eine Frage an die Profis. Hat es irgendwelche Nachteile, wenn man oft stirbt? Nein, aber immer wenn du stirbst, du bekommst so einen Debuff. Also, du hast einfach ein Moment lang, das ist weniger, ich weiß nicht was, alles weniger. Ah, Einfach das ist weniger mir geil. egal. Weniger geil. Okay, ist gut. Genau, du bist einfach ein Moment lang weniger geil. Und wir bekommen alles Bier. Und das ist das, Das ist natürlich der. Ah, Kommt auch noch dazu, stimmt. Also wie viel Musikstrich muss ich bei dir machen heute mal? Ein paar. Ja, wir nehmen schon so, aber hey, wir können uns extrem besaufen, du so weitermachen. Oh ja. Ja, eben, wir machen ein riesen Community-Treffen, wo wir uns dann können alle volllaufen lassen. So Der, was viel- zuerst 100 Striche hat, muss im Fall die Location organisieren. Oder 100 tot. What? Also ich vermute, ich kann es nie, aber es gibt dann also die blöden Hordennächte, wo du 10 Mal stirbst oder 20 Mal. So, ich tue gerade die Minen entschärfen. Ziemlich futuristisch, was du da machst, Juti. Schön. Wieso? Ja, der Eingang ist doch super. Hä? Ich finde das schön. Da ist doch Wo bist du jetzt? der Basis. Ach, unten dran meinst Ja. du? Ja, warte mal, da haben wir ganz grosse Pläne. Du bist schnell da hingekommen, du. Ich? Ja. Ja, ich bin schnell, weiss nicht, ob du schon gemerkt hast. Ich komme schon das dritte Mal abladen unterdessen. Skara, kannst du noch eine Werkbank und zwei Chemietische in Auftrag geben? Ich bin gerade dran. Ich muss aber zuerst noch mein Zeug da rausräumen. Ich habe gar keinen Platz. Ich habe ein Velo übrigens. Also genommen, bekommen, gemacht, dass ich es habe. Das ist klar. Gemacht, dass ich es habe. Ja, ist gut. Ich Ja, würde ja, auch das. gerne dann mal einmal zu einem Velo kommen, oder ein Velo machen, aber Das irgendwie steht so still jetzt. habe ich Mühe mit dem Ganze System da findet mich gerade nicht so zurecht und muss mich zuerst irgendwie zurechtfinden. Und das dauert halt auch ein Zeitchen. Und da mit dem Verräumen. Ja. Ja, wenn es dich tröstet, ich suche aber. Ich leg mal das Gewehr weg. Gut, ich hätte ja eigentlich einfach können das Zeug oben in die Kisten reinrühren und es dann sein lassen. Aber ich bin jetzt so sozial gewesen und rühre alles einfach. Ah, warte, nein, das nicht und das auch nicht. Ich weiss nicht, wo die Knochen hinkommen. Ich check's nicht. Nein, bitte nein. Was denn los? Also nicht in die allgemeine Kiste. So viel habe ich jetzt schon Mal. gecheckt. Genau, dort kommen wir jetzt hin. Aber dort hat es keine drin. Ja, weil wir alle verarbeitet haben. Aha. Gut. Also, ich mache, glaube, noch mal ein Velo, hä? Ah nein, wir haben Ja, wenn es geht, wäre super. Wir haben kein Pneu, aber Ja, ist ja Rostov. ein Pneu bräuchten wir noch. Braucht es vier? Das Es hat ja da brauche in der ich. Pneu. Drei hat es gehabt. Braucht es vier. Das brauche ich, das brauche ich, das brauche ich. Also dann ist es wieder mit Stützrädern, wenn es vier braucht. Also ein ist ein Handlebar. Dann brauche ich einen Rahmen. Oder? Was heisst Rahmen auf Englisch? Frame, maybe. Nein, Bicycle Rahmen. Keine Ahnung. Ich schreibe es immer mit Y. Chassis. Fürs Chassis brauche ich geschmiedetes Eisen. Aha. Okay. Sag mal, wieso ist da hinten alles gesperrt und ihr starrt einfach so vor euch hin? Mein Gott. Wo ist der andere Biker? Weißt du es gut? Vier da, danke. Bauchkiste. Kann ich, kann ich, kann ich. So, dann Wheel. Für was fehlt mir denn für Wheel? Geschmiedetes Eisen habe ich. Scrap Polymers, okay. Und Öl und Kohle. Haben wir Kohle? Bei der Rohstoffkiste. Nein, es hat, glaube ich, keine mehr, oder? So, Acid ist nicht im Allgemeinen. Oder haben wir einfach. Das kann jetzt möglich Doch. sein. Aber es ist möglich, dass wir keine mehr haben. Was macht echt der Schraubenschlüssel da? Nehmen wir den mal raus. Der gehört sicher nicht da rein. Was habe ich gesagt, brauche ich noch? Scrapped irgendetwas, so. Okay. Also machen wir dann mal das Wheel. Jetzt fehlt mir immer noch etwas. Fuck, was fehlt denn jetzt noch? Oh, krass. Öl habe ich vergessen. Öl. Was ist das? Ranger Damage. Recock. Kenn ich das etwas? Nein. Habe ich nie gesehen. So ein Fläschchen Schnaps irgendwie. Ah, das sind aber so lustige Getränke, die man sich zu Gemüte fügen. Perception plus 2, Ranger Damage plus 4000, minus 300, minus 30 Water für 30 Sekunden. Oh ja, okay. Ja, und es kann süchtig machen. Das kann sich, ja, das ist ja okay. Oh, das für mich. So, was brauche ich noch fürs Bicycle nachher? Mechanical Parts habe ich. Ah, Wheel brauche ich nur zwei, es geht ja. Okay, dann macht noch so ein verdammtes Bike. Der hat wieder 22 Leim. Sehr gut. Soll ich noch ein viertes Velo machen? Ich wäre gerade so in Stimmung. Ja, mach für jeden eins, Ja. das macht doch Sinn. Aber du es nicht platzieren, bitte. Gib mir es dann in die Tasche, sonst wird es mir nicht auf dem Kompass anzeigen. Oh, Ja, ich hätte. Das, was das ist, ist, glaub ich, dies, oder? Dann Das, was ich vorher genommen habe. ein Rad machen. Also ein ist ein Rad, Gut, ein also ist ein Chassis und Hand. Chemistry Station. Und zwar mache ich zwei Stück. Burning Barrel. Kann ich das bauen? Das kann ich wollen. So, der Rest kann ich vielleicht versorgen. Huiuiui, ist das mir anstrengend. Hat etwas Forged Iron im Inventar? Oder haben wir keins Ja, mehr? ich. Kannst du mir sechs geben, bitte? Ja, warte schnell, ich tue es wieder retour. Das ist schon gut. So. Was habe ich dafür jetzt noch wollen? Ah, Ah, Wer ist da der gestorben? Trottel, der über alles Eis her tut in der Ammo-Kiste. Hä? Wieso ist der Taber jetzt gestorben? Der hat jetzt einfach. Bist du krank gewesen oder etwas? Nein, ich wollte cool Treppe runtergehen. Ah, bist runtergekumpelt in dem Fall. Das ist gut. Nein. Aber was ist das für einer gewesen? Was hast du gesagt? Wegen Eins? Ja, die einzelnen Schüsse, die du nicht da hast. Ich nehme jetzt mal an, das bist du gewesen. Nein. Nicht? Nein. Also irgendjemand hat es lustig gefunden. Was ist genau? Jetzt sind verschiedene, das ganze Ding voll ist mit einzelnen Schüssen belegt gewesen, die ganze Kiste. Aha, okay. Ja, das bin also nicht ich gewesen. Das ist wahrscheinlich niemand gewesen. Niemand. Ah, ich habe ja doch noch Messing. Wo kommt das Messing hin? Einschmelzen. Wo? In welche? Weißt du, da hat es so viel. Keine Ja, die wirklich wäre im Fall schon. Die noch schnell. Nimm einfach mal die da. Aber ich sollte mich echt noch anschreiben für den Dion, sonst geht's gut. Haben wir ja Platz zum Nachschreiben. Jetzt brauchen wir 1, 2, 3, 4, 7 Schilder. Haben wir noch Nägel? Ja, das ist machst. Was hat noch? Wo? Tragisch, Da. ob so viele. Ah, sehr gut. Oh nein, jetzt habe ich natürlich mein Stimmt ja eh mechanische noch. Parts-Zeugs wieder mit dabei. Ah, das scheiß Rotten Flesh. Wo ist es schon wieder? Rohstoff. Hat's Ah. keine mehr in dem Fall. Ah, bin abge... Ah, nein. Mal, sag noch. Ah, unten rechts. Ja, Gut, Gut, mit ich Rock kann's. könnte man noch ein bisschen mehr Farbplatz machen. Judy, wo soll ich dein Velo hin tun? Schmeiß es am Boden. Da. Danke. Was kann ich machen? Karasnik, hast du ein Velo? Nein, ich sollte da noch eins. Also das, was da oben ist, habe ich jetzt einfach ausgelehnt. Ich weiß nicht, ob das gehört. Ich habe auch... Mal, ich habe eins. Oh, verdammt, ich sehe gerade, ich hätte ja eigentlich sollen Honig essen, seit langem. Da, Medizin ist das, hä? Wäre noch nützlich. Ah, das bewegt sich nicht. Eine Welle soll ich mal machen? Eine Velowelle. Wir organisieren jetzt dann gerade Tour de Suisse, liebe Leute. Und wir fahren, da ist der Startpunkt und fahren hier rauf, durchs unbekannte Land. Dann kehren wir einmal rundum. Ah nein, warte, die Berge sind ja da. Da ist die Alpen, wie sagt man, Strecke. Und da durch geht's dann auch noch, da kann man dann das blaue Trikot holen. Oder das Pünktete. Welches ist es jetzt? Warte, nein, es ist, glaube ich, das Pünktete, das Höhenmeter-Trikot. Wir bereiten uns auf jeden Fall auf eine kleine Tour de Suisse vor. Oh, wir haben nur drei Cooking Pots im Fall. Also die nächsten drei Cooking Pots oder looted bitte mitbringen. Ah, die kann man bauen, oder? Ich kann herstellen. Aber wir haben einfach kann man Krise, wir haben ein herstellen, riesiges Problem. Ja gut, es ist jetzt ja gerade Nacht und da kann man ja gut gehen. Also Drei. eigentlich könnten wir jetzt anfangen Eisen schlagen in dem Fall. Ich habe Welle was? Wo ist mein Velo? Ah, da. Das kommt da hin. Und wieso habe ich zwei Ah, Schraubenschlüssel? nochmals ist gut, Das ich kann brauche ich eigentlich nicht. Da. Klein. Und ein Schraubenschlüssel hier. So, also dann nehme ich mir halt so einen 5er-Pickaxe und einen 5er-Axt habe ich. Wieso als ihr das Zeug nicht nehmt, ist mir eigentlich gleich. Ja, wo ist das Zeug denn? Da beim Baumaterial hat es das Zeug drin. Eisenschlag, hast du gesagt? Judy. Ja, das ist sicher eine gute Idee. Also, führe mich zum Eisen. Oder muss ich rausgehen Eisen? Nein, du Das kannst, ist gerade oben. gehst die Leiter runter und dann kommst du gerade in die Mine. Du musst einfach aufpassen, dass nicht Das Blei verwütscht. Es hat relativ viel Blei dort. Und du hast einfach ab und zu mal mit Frames abstützen, das Ganze. Ah, muss man das auch? Ja, Und wenn nicht? Nein. Okay. Nein, Nein, ich muss im Fall wirklich nicht mehr. Das Problem ist nur, wenn du den Sand wegschaufelst, musst du wirklich nicht mehr. Dann kann es sein, dass oben noch mehr Sand hat, der runtergeht. Der Sand ist das Einzige, was instabil ist. Aha, aber es stürzt nicht die ganze Ding zusammen. Also ich habe das schon erlebt, ich bin da schon Ja, gestorben. ich Das weiß, ist ich Blei. weiß. Aber es Also gibt's da nicht. haben wir Blei. Wo haben wir denn Eisen? Bin ich ehrlich gesagt wirklich froh. Jetzt rauf, danke. Es war ziemlich Das mühsam. Karren kannst du noch eine Werkbank machen, eine zweite. Ja, kann ich, aber warte schnell. Und dann wäre ich froh, du könntest deine Kiste da wegnehmen, weil da kommt eine Werkbank Das ist ran. ja alles Blei. Das ist nicht Da ist alles Blei da im Fall, Wer hat wirklich. noch Kiste da gemacht? Nein, ich schlage einfach total kaputt. Ja, wenn sich keiner meldet, machen wir sie kaputt. Nein, also ich bin es nicht gewesen, der, der die verschlossene Kiste dort nicht da hat, aber ich weiss, warum was sie dort ist. Weil irgendjemand hat mal so einen Cowboy-Hut zerlegt. Aha! Und Was, das der bin Cowboy? nicht ich. Wieso? Wieso kann ich jetzt da nicht mehr schlagen? Ah, weil ich da in die Luft rausschlage. Aber was hat das jetzt mit der verschlossenen Kiste zu tun? Ist das das Grab vom Cowboy-Hut? Ja genau, das ist das Grab vom Cowboy-Hut. Also es ist nichts in der Kiste. Mal? Ich habe gemeint schon. Also von mir Aber ist ich die bin nicht Kiste sicher nicht. Also wenn sich jetzt keiner meldet in 5 Sekunden, mache ich sie kaputt. Es ist nicht meine Kiste. Ja, dann muss sie im Kokinator sein. Welli? Dort, wo so eine Fackelparade rundherum war. Ah ja, dort habe ich immer Müll reingemacht, weil ich zu cool gewesen bin zum Sortieren. Also dort hat es noch Sachen drin, meinst du? Ja, sehr viel. Wenn du sagst Messbecher, dann komme ich im Fall gerade dorthin, wo du wohnst. Also- Sind wirklich Messbecher so wichtig? Dann tu doch bitte jetzt die Kiste ausräumen, damit wir sie können wegmachen können. Sind Messbecher wirklich so wichtig? Nein, ist gut, wir haben genug. Hau die doch einfach ab. Also ich probiere jetzt hier tatsächlich mal ein bisschen Eisen abzuhauen. Hey, Oh, willst du das mich ist super. anficken? Das ist gar nicht so einfach. Ja, so wichtiges Zeug ist nicht drin. Oh, Eisen. Wieso habe ich schon wieder Durst? Aha, das ist Ah, ich habe ja da Bier. Sehr gut. Dankeschön. Cheers. Prost zusammen. Ich Gesundheit. weiss, das ist nichts gegen den Durst, aber ja, es ist schön, so ein bisschen, auch nebenbei noch ein bisschen daneben zu schlagen. Also Workbench, zwei Chemistry Station incoming und noch ein Workbench. Ja. Genau. Dann haben wir noch billige Wrench, die habe ich gerade alles auseinander. Jenst, ja. Und Ah, nein, einen billigen Hammer hat es auch noch dort. Oh, ich könnte aber auch mal Was ist denn- einen teuren Hammer noch craften, hä? Das wäre vielleicht auch mal noch. Nein, wir haben schon Level 5 Hammer, das lange. Das langt. Okay. Da könnt ihr suchen. Welche Wrench nimmt er? Ja, ich tue die gescheiter schnell da rein. Wenn jemand raufkommt, kann mir jemand schnell Honig bringen? Da war, wenn jemand will, irgendwie sortieren, da war das Zeug, wo drin ist. Ist noch, glaub Eisen drin und so. Also willst du jetzt noch Holz holen, Judy? Holz haben wir, ja. Okay, Ich dann habe halt keine. also ich habe auch noch Holz gebracht. So, nebenbei. Okay, das ist gut, weil ich habe da irgendwie 200 aus dem Ding aus dem Ofen rausgenommen und habe gesehen, dass es nicht mehr viel hat, aber jetzt zum anderen nicht. Also haben wir Mechanical Parts. Da scheint jemand müde zu werden. Ja, ich bin zwar nicht müde, aber ich muss das regeln. Ah, der hat 6000 Holz, sehr schön. So! Aber schön ist, dass das da ja tatsächlich Eisen hat. So zwischendurch. Ich buddle mich einfach durch jetzt. À la Minecraft. Ja, also ich stelle mir Minecraft auch, nein, nicht ganz so vor, aber ähnlich. Doch, es ist recht ähnlich. Man buddelt einfach geradeaus mal. Hat's nur noch die zwei Nägel oder hast du noch im Inventar? Nein, ich habe alles verballert, muss neu machen. Ja. Eigentlich sind wir am Tag da unten und tun Eisen farmen. Das macht eigentlich nicht so viel Sinn. Wieso sind wir nicht am Looten? Keine Ahnung, du hast mal eine konstruktive Idee gehabt. Ja, ich habe einfach gehört, wir brauchen unbedingt Eisen. Das ist alles, was ich gehört habe. Und das hast du richtig gehört. Und darum sind wir ja jetzt dran, das Eisen dir zu bringen, dass du kannst wieder weiterbauen. Finde ich sehr sympathisch. So spät schon. Ich weiss halt einfach nicht, wie viel das du brauchst oder wie viel das du willst. Viel. Ah, das ist. Ich grabe einfach. Bis ich nicht mehr kann. Das ist die richtige Einstellung. Hast du den Leim schon gerade über da? Nein. Nein, ich habe es erst angestellt. Kann man da schon wieder nicht mehr höher ruhen? Jetzt machen wir mega viel Heat. Ja, aber das regeln wir, oder? Du, ich habe darum einen alternativen Eingang gebaut. Da können wir dann die oben sonst abreißen, wenn es zu mühsam wird mit den Tanten. Was mache ich da für einen Seich? Ich muss da mal ein bisschen Platz schaffen und da nicht weiter. Muss da hin, muss da rüberkommen. Ah, sehr schön. Okay, ich bin runtergefallen. Mach nichts. Komm mir wieder Ruhe. Nein, klar, das noch gut. Nein. Mal, ich will hier die Stege weiterbauen. Weil wir müssen hier noch ein bisschen weiter raufkommen. 18 Sekunden bis Workbench und dann kommt die da drunter. Ja. So, jetzt bin ich Nein, wieder. stürzt alles ab. Die Workbench ist da, ja. Ja. Ist alles Blade unten. Ja, unten ist alles Blei. Das Eisen ist oben. Darum bin ich ja die ganze Zeit immer wieder nach oben am Graben. Oh, da bin ich jetzt aber auch am Blei abbauen. He? Okay, da haben wir Stein, da ist noch. Ganz am Fortschritt oder eins Abstand? Eins Abstand. Ja, machen einen Abstand. Geht ein bisschen hübscher aus. Ich denke, das wird Eisen sein. Ja, jetzt haben wir aber nur einen Stein da. Ah, da. Egal, grab weiter. Da. Für das Volk. Nein, da, Nein. da. Wir müssen da. Ja, ich baue ab, weißt du, wenn wir reingraben, dann finden wir ja Eisen. Ah, extrem nicht geil. Wieso steht da unten noch das Velo? Da unten? Ja, da in der Nähe vom Alternativeingang. Also ich habe meins. Wahrscheinlich, wer hat sein Velo nicht? Wir sollten jetzt 4 Velos haben. Also meins sollte echt oben vor dem Eingang stehen, oder du hast mir irgendwo eins hergestellt. Oder ich habe. Nein, ich habe dir. Solltest du doch die Möglichkeit selber platzieren, sonst wird es nicht im Kompass angezeigt und du kannst nicht zugreifen Ja, ich weiss, auf aber- das Inventar. Ich habe bisher noch keins bekommen. Dann müsste der Game Rocker nochmal in die Tasche nehmen und die nachher so am Boden schmeißen, dass du kannst platzieren. Also, was heisst das? Ich muss das Velo von da oben noch schnell gehen. Also Level 5er Pickel habe ich im Fall jetzt nicht. Hättest du mir einen gemacht, oder? Ist, glaube ich, in Ich der habe nur zwei Werkzeugkiste, oder? gemacht. Ah, du hast erst zwei gemacht. Ich habe zwei gemacht. Okay. Also, aber ich gang mal schnell. Ah, da hat es ja auch noch Eis. Nein, das ist Blei. Komm, hopp. Beweg dich. Ich hole mal das Velo. Einfach, dass wir alle ein Velo haben. Dass wir wirklich mal unsere Tour de Suisse können machen. Ja, dann wäre das so der Abschluss vom heutigen Abend. Wenn wir das machen. Das Dann denn gut. kommt's von mir.